und so schaut es dann am morgen aus sonnenaufgang und um die hütte esen die kühe sehr zufrieden im hintergrund die eine hören die sich ein wenig aufregt die sind alle hier vor der einfahrt versammelt die kleinen und die großen und das machen sie auch manchmal einfach aufreiten da ist mutterkuh eine große schöne mutterkuh